zwei Buben. Da steht schon der dritte Bub. Na, ihr braucht noch einen Zünder, ja? Keiner will mit dir spielen. Armer Hobbit. Kennst du das Lied? Spiel nicht mit den Schmuddelkindern. Das haben die anderen wohl zu oft gehört. Gut, wenn man einen großen Garten hat. Ja, Happy, ich weiß, du brauchst dringend einen Frühlingsschnitt. Viele brauchen einen Frühlingsschnitt. Dringend. Aber ich bin schon darüber, wie man an der Bautze sieht. Bautze, Bautz. Der Bautze, Bautz, die war gestern unter dem Messer. Der Bautze, Bautz. Was fein siehst du aus, ganz fein. Frühlingsfrisch. Mokka, du hast es auch nötig. Bitter nötig. Aber, wie es so schön heißt, einer nach dem anderen. Oskar, was jammerst du denn dauernd? Es ist schönes Wetter, es ist warm. Freu dich dran. Am Freitag soll es kalt werden. Und da gehen wir trotzdem raus. Also hebt er das Jammern auf für dann, wenn es einen Grund gibt. Dem Toni muss ich gar nicht sagen, dass er aus dem Bild gehen soll. Der bleibt nie lange genug an einem Fleck stehen, um ein vernünftiges Bild zu machen. Entsprechend weiß ich, der ist gleich wieder weg.
unsere werdende Mama. Fibi, das Fieberle. Das Fieberle. Du bräuchtest auch dringend einen Haarschnitt. Das machen wir aber erst nach der Geburt. Ein, zwei Wochen nach der Geburt. Die sollen jetzt im Vorfeld keinen Stress haben. Und ich denke, ich habe genügend andere Opfer zum Scheren vorher. Nelly ist schon blöde, wenn der Garten so ein Gefälle hat, ne? Kippt man dauernd um und kollert runter. Tja. Hier lebt man gefährlich, ne? Wenn man sich immer unter die Erwachsenen mischt. Aber die Nelly macht das sehr elegant mit der Stufe hier. Immer die Buben machen die Randale.